vor langer, langer Zeit, als es noch keine Märchen und Geschichten gab und die Worte noch oben auf den Bäumen wuchsen. Da gingen die Menschen nachts hinaus und sie setzten sich unter den Sternenhimmel und lauschten den Märchen und den Geschichten der Sterne. Und die Sterne erzählten, sehen die Sterne doch die ganze Welt und wissen viel zu erzählen. Sehen sie doch das Oben und das Unten, den Himmel und die Erde, die Bäume und die Tiere, die Menschen, die Großen und die Kleinen. Da sahen sie auch einst in der Abenddämmerung ein Feuer unten auf der Erde. Und die Sterne schauten genau hin. Da saßen zwei am Feuer. Sie waren Freunde. Nach getaner Arbeit saßen sie dort, aßen Brot, ein Stückchen Käse. Die Tiere hatten sie schon versorgt, die beiden. Die Schafe lagen gleich neben ihnen und schliefen. Da fragte der eine den anderen, Freund, sag mir, wann beginnt eigentlich der Tag? Tag? Das ist einfach, sagte der andere. Der Tag beginnt dann, wenn ich einen weißen Faden von einem grauen Faden unterscheiden kann. Nein, nein, sagte der Erste, das ist nicht wahr. Die Nacht ist vergangen, wenn ich einen weißen Faden von einem schwarzen Faden unterscheiden kann. Aber nein, das ist nicht wahr, es ist so, wie ich es sage, sagte der Erste. Nun, ihr könnt euch vorstellen, sie stritten. Und was tut man, wenn man sich streitet, ne? Man geht zu einem Dritten. Und so gingen die beiden zu einem weisen Mann und baten um Rat. Und sie erzählten von ihrer Annahme, dass der Tag dann beginnt, wenn man einen weißen Faden von einem grauen unterscheiden kann. Aber nein, das war ja falsch. Die Nacht ist dann vergangen, wenn man einen weißen von einem schwarzen Faden unterscheiden kann. Ja, fällt euch denn nichts anderes ein? Fragte der Weise. Doch, doch, natürlich. Da sagte der Erste, der Tag beginnt dann, wenn ich meinen Hund von meinem Schaf unterscheiden kann. Nein, die Nacht ist vorbei, wenn ich einen Olivenbaum von einem Apfelbaum unterscheiden kann. Nein, ihr habt beide Unrecht. Die Nacht ist vergangen und der Tag wird anfangen, wenn du in den Augen deines Gegenübers deinen Bruder oder deine Schwester siehst. Applaus